in kompletter Länge angeschaut. Vielen Dank für deine Aufmerksamkeit. Ich fühle mich geehrt. Wenn du magst und es dir gefallen hat, dann lass doch einen Daumen nach oben da oder abonniere meinen Kanal oder schau dich in einen meiner anderen Kanäle um. Die Informationen findest du unten in der Videobeschreibung. Ich habe 11 themenreine Kanäle. Da wären JB Bikram, Yoga bei 40 Grad Raumtemperatur, JB Bulli, hier geht es um den VW-Bus im Allgemeinen und mein VW-Bus im Speziellen, JB Fitline, Nahrungsergänzungsprodukte, JB Fun, Filmreviews und Lustiges, JB das ist mein persönlicher Kanal, JB Maritim, hier geht es um Schiffe und um Wellen und um Meer, JB Music, ja, hier geht es um Musik, Konzertmitschnitte, Albenreviews, JB Technik, hier mache ich Technik-Reviews, JB Wellness, ich probiere gern Dinge aus, die ein besseres Leben versprechen und teile meine Erfahrung, JB Weltgedanken, hier findest du philosophische Gedanken über den Zustand der Welt und last but not least JB Zoom-Zeit, hier gibt es Explosion in Zeitlupe zu sehen. Ja, ich bedanke mich nochmal für deine Aufmerksamkeit, das ist wohl eins der größten Geschenke, die man jemandem machen kann in dieser Zeit. Mach's gut.